Bienvenue à cette conférence de presse avant match. Ce match PSG contre le VfL Wolfsburg dans le cadre du quart de finale de la Champions League. Nous souhaitons la bienvenue ici à Tommy Stroot, l'entraîneur de l'équipe, ainsi qu'à Merle Froms, la gardienne de but de VfL Wolfsburg. Bonjour, Myriam Ben Salah. Alors, par rapport à 2015, dans quel état d'esprit êtes-vous avant d'affronter le Paris Saint-Germain? Wie gehen Sie in das Spiel ran, dieses Mal im Vergleich zu 2015? Ja, ist ganz einfach. Ich war 2015 nicht dabei, deswegen ist es für mich nicht so kompliziert. Nein, für uns ist es einfach so, wir wissen, dass wir mit der Gruppe hier einfach viel vorhaben. Und wir haben jetzt erst das Auswärtsspiel hier in Paris, wissen auch da, dass da natürlich das Publikum, die Atmosphäre immer wieder auch eine Rolle spielt und dass es eben ein Spiel wird, was über 2 Spiele entschieden wird. Und da wollen wir dementsprechend dafür sorgen, dass wir in diesem Hinspiel schon viel richtig machen, um das Rückspiel dann vorzubereiten. Aber ich gehe fest davon aus, dass morgen keine Entscheidung fällt. Oui, pour moi, c'est pas très compliqué parce que je n'étais pas là en 2015, donc je peux pas dire grand-chose par rapport à ça. Pour nous, ce qui est important de dire, c'est nous sommes prêts, les joueurs sont prêtes de relever ces défis. Bien sûr, il faut tenir compte du public, de l'ambiance qu'il va y avoir ici au Parc des Princes. Et il ne faut pas oublier, voilà, il y a 2 matchs, en effet. Nous, à ce match aller, on veut tout donner pour bien partir au match retour. Donc oui, c'est un bon exercice à faire demain et on va relever des défis. À titre personnel, qu'est-ce que ça représente pour vous deux de jouer un match de Ligue des Champions? Persönlich für Sie, was bedeutet das, ein Match in der Champions League zu spielen? Ja, es sind immer besondere Spiele und ja, es ist einfach eine Ehre, hier dabei zu sein, sich mit den Besten von Europa messen zu dürfen, international zu spielen. Ja, das sind einfach Spiele, in denen es drauf ankommt, in denen man auch als Spielerin immer 100% geben muss, mehr als noch in vielleicht anderen Spielen. Und ja, immer ganz besonderes Gefühl, eine ganz besondere Stimmung. Die Spiele, die wir absolut haben wollen. Ich glaube, Spiele vom höchsten Niveau. Internationale Spiele haben immer noch mal auch einen ganz eigenen Charakter, ein ganz, ganz eigenes Feeling eben durch Atmosphäre, aber auch durch Kultur in einem Land, durch einfach gegen AS Rom gespielt, da ist schon sehr, sehr viel Temperament drin. Jetzt spielen wir gegen Franzosen, wir haben gegen die Engländer gespielt. Jeder Verein hat da nochmal eben seine eigene Handschrift und man wird nochmal anders herausgefordert wie, ich sag mal, in der täglichen Bundesliga oder im Pokal bei uns. Von daher ist es was ja, nochmal besonders herausfordert und auch den besonderen Kitzel auch mal ausmacht. Oui, pour Merle, c'est vraiment un match extraordinaire. C'est l'honneur de pouvoir jouer ici, de jouer contre une des meilleures équipes d'Europe. C'est des matchs au niveau international pour lesquels il faut donner un peu plus même plus que 100%. Donc oui, c'est des matchs particuliers. Tommy Stroot dit que c'est des matchs qui au niveau international et c'est toujours un autre feeling, une autre ambiance. Nous avons joué contre AS Rome, maintenant contre les Françaises, contre l'Angleterre. Donc chaque équipe a un autre tempérament, une autre signature et c'est ça qui fait cette ambiance et ce sentiment particulier pour ce niveau international. Selon vous, quelle est la joueuse parisienne qui vous donnera le plus de fil à retordre? Oui, die Spielerin aus Paris, die da so ein dicker Brocken sein wird für morgen. Als erstes kommt mir da die Abschlussstärke von Ramona Bachmann in den Sinn, weil die einfach aus jeder Lage gefühlt ein Tor schießen kann. Ouais, la première joueuse qui me vient à l'esprit, c'est Ramona Bachmann, parce qu'elle peut marquer dans toutes circonstances. Ja, bei mir ist es liegt im Abend, weil ich glaube, dass sie an sehr guten Tagen einfach wirklich viele Dinge auch alleine mitentscheiden kann. Aber ja, ich finde auch Jackie Groen interessant, aber es kann viel mehr aus meinem holländischen Hintergrund liegen, dass mein Fokus eben da liegt, weil viele Dinge da einfach sind, wie ich mir auch Fußball vorstelle. Deswegen habe ich die beiden direkt im Fokus. Oui, pour moi c'est Rieke Martens, parce qu'elle peut décider des choses
toute seule des fois. Hein. Et bien sûr, Jackie aussi. Peut-être ça s'explique par mon background hollandais et c'est comme ça que je vois le foot aussi un petit peu. Voilà, mais c'est les deux joueuses qui me viennent à l'esprit.